um Mitternacht. Gelassen stieg die Nacht ans Land, lehnt träumend an der Berge Wand. Ihr Auge sieht die goldne Waage nun der Zeit in gleichen Schalen stille ruhen. Und kecker rauschen die Quellen hervor, sie singen der Mutter der Nacht ins Ohr vom Tage, vom heute gewesenen Tage. Das uraltalte Schlummerlied, sie achtet's nicht, sie ist es müd. Ihr klingt des Himmels Bläue süßer noch, der flücht'gen Stunden gleichgeschwungnes Joch. Doch immer behalten die Quellen das Wort, es singen die Wasser im Schlafe noch fort, vom Tage, vom heute gewesenen Tage. Um Mitternacht. Man muss sich für die Atmosphäre dieses Gedichtes in eine Zeit ohne elektrischen Strom zurückversetzen, in der Nacht wirklich eine stille Welt ohne Menschen bedeutet. Gelassen stieg die Nacht ans Land, lehnt träumend an der Berge Wand. Vermenschlicht, personifiziert, erscheint die Nacht wie auf dem Schiff aus fernen Ländern angereist. Wenn sie träumend an der Bergwand lehnt, muss das keine tiefere Bedeutung haben, als dass es um einen tief entspannten Blick auf eine schlafende, menschenleere Welt geht. Entsprechend gelassen und ruhig auch der Jambus. Ihr Auge sieht die goldene Waage nun der Zeit in gleichen Schalen stille ruhen. In den beiden Waagschalen ist die Zeit der beiden Tage vor und nach Mitternacht abgemessen. Die Mitternacht ist also der Moment des Gleichgewichts zwischen zwei Tagen, in dem die Zeit stillzustehen scheint. Und kecker rauschen die Quellen hervor, sie singen der Mutter der Nacht ins Ohr. Ist die Nacht gewissermaßen die Mutter der Quellen oder die Mutter von einfach allem? Sie ist vor allem Mutter, als Inbegriff des Hütenden und Tröstlichen. Die Quellen sprudeln wie lebhafte Kinder im entsprechend lebhaften Daktylus. Vom Tage, vom heute gewesenen Tage. Die fließenden Wasser behalten ihre Geschäftigkeit in der Nacht bei und scheinen deswegen als einzige vom Tage zeugen zu können, während alles andere still ist und nicht zur Nacht spricht. Das uraltalte Schlummerlied, sie achtet's nicht, sie ist es müd. Woher denn ihr Überdruss gegenüber dem Singsang der Quellen? So ist es wohl nicht gemeint, sondern als ein Stimmungsbild zum nächtlich ungehört und ungesehen vor sich hin rauschenden Wasser. Ihr klingt des Himmels Bläue süßer noch. Ist hier ein nächtliches Dunkelblau gemeint? Vielleicht wählt Mörike es so, weil man des Himmels Schwärze kaum süß klingen lassen kann, ein geradezu expressionistisch-synästhetisches Bild, also Sichtbares als Gehörtes darstellend. Der flüchtgen Stunden gleichgeschwungenes Joch. Die nächtliche Bläue als ein gleichgeschwungenes Joch aus flüchtigen Stunden soll klingen. Ein Joch hat immerhin Ähnlichkeit mit einem Waagbalken und statt von zwei Ochsen wird es wohl von den Mühen der Tage getragen. Doch immer behalten die Quellen das Wort, es singen die Wasser im Schlafe noch fort, vom Tage, vom heute gewesenen Tage. Die Quellen und ihr unermüdliches Plätschern. Sie stören sich nicht daran, ungehört zu bleiben. Sie, die man am Tage kaum wahrnimmt, machen die Stille der Nacht erst besonders spürbar. Um diese Stimmung geht es in diesem Gedicht wohl noch viel mehr als um weltanschauliche Betrachtungen, die man gerne in dieses Gedicht hineingeheimnisst.